Wir bauen Automatisierungstechnik. Ich pflege scherzhaft zu sagen, 3-mal das Gleiche gemacht, dann gucken wir es uns an und schauen, ob wir es vielleicht elegant automatisieren können. Man muss technologisch immer am Ball bleiben, sprich wir brauchen immer neue Maschinen für die Fertigung. Wir dürfen uns vor neuen Technologien nicht verschließen, aber haben trotzdem immer noch die Größe vom Familienunternehmen und haben auch den direkten Kontakt zu sämtlichen Mitarbeitern.